Tobi auf die andere Seit. Nein, den haben die Dorfseit. Ist jetzt Zirben Platz 3. Schauen wir mal, früher haben wir 20 Minuten auch mal gezogen, das werden sie heuer nicht tun. Leute, tut mal 2,5 Meter Seil runter, weil sonst kommen wir nicht zum Seil. Seil, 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 Seil. Macht euch geschickt. Thomas, deine Mannschaft bereit? Zieht an! Ganz leichter Vorteil bei den Bintner. Müssen wir jetzt aufpassen. Jetzt mal aus ist. Somit haben die Bintner Dritter. Geführt haben sie sich nicht schlecht. Gelangt hat's nicht.